Chillig, chillig, chillig. Egal. Hallo zusammen, guten Morgen miteinander und herzlich willkommen zu dem. Oh, mein Pennyboot ist fast abgefahren. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem kleinen, entspannten Infovideo, beziehungsweise einfach einem kleinen Vlog. Ich bin jetzt hier noch ein bisschen draußen. Es ist Montag, Nachmittag. Ich bin jetzt auf entspannt noch ein bisschen raus, ein bisschen die Sonne genießen. Also die Sonne ist nicht mehr so groß da, aber ja, voilà, scheiß drauf. Noch ein bisschen draußen wollen sein, bevor es dunkel wird. Gefühlt am 4 Uhr am Nachmittag. Ja, jetzt noch ein bisschen draußen sein auf entspannt, ein bisschen Natur genießen. Ich habe jetzt bald keine Spots mehr, wo ich hier im Dorf rum kann lungern. Ich habe jetzt alles abgeklappert. Aber was ich auch will sagen ist, ja, ich habe noch ein kleines Update wollen geben zu meiner Situation auf dem Hauptkanal, was da abgeht, wie, wo, was, wieso nichts kommt und so. Zweitens wollte ich sagen, heute am Abend 19.30 Uhr auf entspannt Livestream, kommt doch drin, es wird Baba-mäßig. 19.30 auf Twitch, Milo Romani. Würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr heute mal würdet einschalten und ein bisschen Stimmung würdet machen mit mir. Ja, und das zweite Thema ist bezüglich meinem Hauptkanal. Und zwar ist ja dort jetzt schon ewig nicht mehr ein Video gekommen, gar nichts. 20.000 Abonnenten knackt und seit 4 Wochen kein Video mehr. Walt, hast du eine Antwort drauf? Gut, perfekt, super. Nee, aber danke erstmal für die 20K Abos. Und eben, was kommt jetzt in Zukunft überhaupt? Kommt überhaupt noch irgendetwas? Ja, auf jeden Fall. Ich werde dort weiterhin irgendwelchen Unterhaltungscontent, irgendwelche witzig geschnittenen Dinge bringen. Nicht so wie das hier, das Gefühl, One-Take-Video, das ich hier raus hustle. Nee, aber ich habe wirklich Bock auf den Hauptkanal und ich werde euch auch weiterhin irgendwie welche ein bisschen hochqualitativere Videos als hier bieten. Dort sollte auf jeden Fall etwas kommen. Das Wochenende sollte auch etwas kommen. Das Wochenende, das erste sozusagen Comeback-Video, sagen ich jetzt mal, sollte dort online kommen. Und es würde mich sehr, sehr freuen, ja, wenn ihr am Start seid. Wieso sage ich das? Ach doch. Ja, auf jeden Fall, ich merke, ich bin ziemlich lost, was ich hier erzählen will, beziehungsweise um was noch nicht so geht. Aber ey, ich habe auch generell einfach als fettes Danke aussprechen. Es ist ja hier ein Zweikanal-Video und einfach ein kurzes, spitzes Video, wo wahrscheinlich auch nicht Ewigkeiten wird online bleiben. Ich einfach mal wollte sagen, Kuss, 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 danke für den fetten Support auch in der letzten Zeit und auch auf Twitch, wo ich da den riesen Support habe bekommen. Und ich glaube, ich habe eine von der heftigsten Communities, wir sind nicht die grössten oder weiss nicht was, aber es ist unglaublich, was ich irgendwie gleich von einer Community habe, wie aktiv von dir seid, ob in meinen Livestreams, ob auf Twitch. Das freut mich extrem und was wir da ja, gefühlt für blöde Witze die ganze Zeit zusammen machen, ist unglaublich und ist sehr, sehr geil. Das wollte ich noch mal kurz sagen, bei dem wirklich verlorenen Vlog, wo ich nicht wirklich weiß, was ich sagen will. Ja, und jetzt bin ich hier in dem wunderschönen Wald. Nein, also der Wald muss ich euch noch mal zeigen. Also wunderschön ist ein bisschen übertrieben. Das ist einfach hier mein Wald. Das ist wie beim Monte in der Nähe vom Ilsebach. Ist das hier einfach meine Hut, oder? Hier bin ich eigentlich, also hier, jedes Mal, wenn ich gehe joggen, wenn ich laufe, wenn ich irgendetwas mache, ein bisschen raus will, komme ich hier durch, also bei dem Wald. Bei dem guten alten Wald. Ja, ich weiß gar nicht mehr wirklich, wie er heisst. Ja, moin, perfekt. Und hier, das ist was, ein treuer Begleiter. Ihr kennt, wenn ihr schon lange dabei seid auf meinem Kanal, auf Maelo oder auf der Pumpkin schon dann zumal, wenn ihr schon lange dabei seid, dann kennt ihr das. Und zwar das legendäre Pennyboard. Und irgendwie ist die Beleuchtung gerade ein bisschen scheiße von der Kamera. Egal, ich brauche ja die Legria jetzt auch schon x Jahre lang. Von dem her, ja, irgendwann muss sie ja ein bisschen weniger gut kommen. Aber hey, es ist geil, der geile Wald hier. Ich kann zwar hier nicht Pennyboard fahren, Five Head. Ich fahre hier mit dem Pennyboard her, obwohl ich nicht fahren kann. Die Hälfte der Zeit muss ich es tragen. Zum Kotzen. Ja, auf jeden Fall ist das einfach kurz ein kleines Stream-Ankündigungsvideo und das absolut unnötiges Update-Video zu meinem Hauptkanal, wo absolut wirklich, wirklich niemand nachgefragt hat. Ja, auf jeden Fall. Hoffe, es hat euch gefallen. Würde mich freuen, wenn ihr heute Abend bei Twitch Milo Romani am Start wäret. 19.30 Uhr ungefähr live. Ach komm, hab doch deine Schnurren alle, ganz ehrlich.